bin Anuschka Fritsche und ich lebe in Bochum und tatsächlich lebe ich auch schon immer in Bochum. Ich bin in Wimmelhausen geboren, ich lebe jetzt schon lange im Ehrenfeld. Und wir sind hier gerade im Rechener Park, das ist ja quasi bei mir um die Ecke. Und hier gehe ich immer gerne hin, wenn ich mich so ein bisschen resetten muss, wenn ich irgendwie den Kopf voll habe und einmal kurz Waldbaden und dann, ja, das hilft. Dieses Urbane mag ich und dieses irgendwie so urban, aber irgendwie überschaubar ist ja auch schön, was Bochum ja auch mit sich bringt. Also ich finde auch größere Städte toll, aber diese Überschaubarkeit lieben, glaube ich, viele auch an Bochum, die hier leben. Ich liebe aber auch halt, dass du ganz schnell in ein paar Minuten, nicht mal 10 Minuten von da, bist du hier im Grünen. Das hat Bochum ja nun mal auch. Das muss man ja nun auch mal sagen. Hat sich ja auch inzwischen rumgesprochen, dass das Ruhrgebiet auch grün ist. Und genau, also habe ich so, das mag ich halt auch so, dieses weg aus dem Urbanen, aber ganz schnell kann man so switchen. Und man kann nur hoffen, habe ich so auch gedacht, Stichwort, wir brauchen immer mehr Wohnraum und Straßen und Pipapo, dass das vergleichsweise bisschen Grün, was noch so da ist, dass es auch da bleibt. Hier den Rechner mag ich gerne, den ich übrigens mal entdeckt habe, wirklich, durch eine Aktion von so einer Bochumer Gruppe. Ich glaube, die nannten sich damals irgendwie, und das ist nicht zu verwechseln mit der Fraktion, die Stadtgestalter. Die haben hier mal so eine Aktion gemacht. Die haben so Bochumer Orte, die man nicht so kannte, die nicht so belebt waren, so ein bisschen inszeniert. Die hatten hier eine Ausstellung in diesem Teil des Rechnerparks. Ich kannte nur den anderen von der Schule. Und so bin ich hier drauf aufmerksam geworden. Also hier mag ich es gerne. Ich mag es auch gerne im Ehrenfeld, da auf dem Hans-Ehrenberg-Platz, wo diese ganzen kleinen Cafés und Lädchen und so sind. Da hat man mehr so ein bisschen dieses etwas urbanere. Also ich habe überlegt, wo treffen wir uns? Treffen wir uns vor der ehemaligen Butterbrotbar, heute Schwester Ehrenfeld, im Ehrenfeld auf dem Hans-Ehrenberg-Platz, weil ich da so gerne bin und da so heimatliche Gefühle mit verbinde, weil ich da schon seit Jahren regelmäßig hingehe und immer die gleichen Leute treffe. Ich habe da wirklich Leute kennengelernt durchs Mittagessen dort. Also ich kannte die Vorbesitzerin und den Vorbesitzer schon von der Uni und habe aber dort durch den Besuch Leute kennengelernt, mit denen ich mich heute noch da zum Mittagessen treffe. Also da sind richtig so schöne Verbindungen gewachsen und ja, irgendwie ist das so mein Zuhause halt, das Ehrenfeld. Bei Radio Bochum dann eher so ein bisschen Brennglas auch legen auf Bereiche, die man sonst nicht so mitkriegt, weiß ich nicht, was im Rat passiert oder ähm, was einzelne Personen tun, irgendwelche Aktionen oder sich einsetzen für etwas oder wenn irgendwie mal, wenn ich in den Nachrichten arbeite, dann passiert irgendein Kriminalfall, da guckt man natürlich, das kriegt man ja sonst eher als Bürgerin oder Bürger am Rande mit. Also was ich selber wahrnehme, sind so natürlich Entwicklungen in dem Umfeld, in dem ich lebe. Also im Ehrenfeld, Innenstadt oder so, wenn da was Neues entsteht, ein ganz banal 'n neues Café, 'n neues Geschäft oder irgendwelche Baustellen oder so, ne? So, oder wo irgendwas verändert wird, sich entwickelt. Manchmal auch leider nicht so schön, wie die Straße, die da vorbeiführt an Haus Riedkötter, wo vorher so Kopfsteinpflaster war, so das kleine Stückchen Flair, mittelalterlicher Altstadtflair, was Bochum hatte, diese gefühlt 30 Meter, sind jetzt leider nicht mehr da. Es ist ja asphaltiert worden für die Fahrradfahrer. Ich bin selber Fahrradfahrerin, ich hätte das nicht gebraucht. Okay, kleiner Exkurs. Ähm, ich glaube tatsächlich, es fällt mir schwer, das komplett zu trennen, weil ich eben durch die redaktionelle Arbeit eben auch so mitkriege, was passiert irgendwie auf dem Gelände Mark 51,7, was passiert da und da, wo ich sonst als Privatperson ja nicht unterwegs bin zum Beispiel. Naja, dadurch, dass ich immer hier lebe, empfinde ich den Wandel natürlich eher als sukzessive passierend. Also wenn ich jetzt irgendwie vielleicht doch woanders leben würde, woanders hingezogen wäre und immer nur zu Ostern und zu Weihnachten hier hinkäme, würde ich vielleicht eher denken, so, was ist da passiert? Aber so empfinde ich das eher als peu à peu. Ne, was weiß ich, hier entstehen Radwege nach und nach oder auch die hässlichen. Oder weiß nicht, da ist jetzt, hat das neue Café aufgemacht oder hat vor allem auch was geschlossen. Stichwort Innenstadt. Ja, ich glaube, es ist so punktuell und nach, würde ich sagen. So empfinde ich das. So, wenn man mit Fachleuten spricht, die sagen ja immer so,
Aufenthaltsqualität ist so das Keyword. Ähm, also, dass man gerne dort ist und nicht nur dahin geht, um was zu besorgen oder so. Ja, eigentlich wäre natürlich mehr Grün schön, ne? Das finde ich so, mehr Grün. Also, wenn man in Städten ist, wo wirklich so 'n Park mitten in der Stadt ist, wie schön ist das? Oder Wasser, okay, das können wir jetzt nicht zaubern, aber irgendwie mehr Grün, vielleicht auch mehr Cafés, also außerhalb des Bermudadreiecks auch nette Cafés, in denen man sich gerne hinsetzen würde, in denen man gerne verweilen würde. Wahrscheinlich wäre auch schlau, habe ich auch immer mal wieder gehört, so 'ne Durchmischung von Wohnen und Geschäften und Cafés. Also, dass da immer sowieso was los ist, weil da vielleicht auch Leute wohnen in Gebäuden, wo dann unten irgendwie 'n schönes Restaurant ist. Vielleicht ruhig von allem ein bisschen mehr, aber das ist ja auch vermessen, weil Bochum hat so vieles. Bochum hat Kultur und Bochum ist halt nicht so groß wie andere Städte. Deswegen passt natürlich auch nur begrenzt was rein. Insofern, im Grunde genommen haben wir ja schon viel von allem. Ich glaube, eigentlich ist es okay. Es ist vielleicht vermessen zu sagen: „Ach, ich hätte gern noch ein cooles Café, wo ich super gern hingehe“, oder ich hätte gern, man merkt schon, ne, Cafés ist so mein Ding auch. Oder ich hätte gerne irgendwie noch ein Museum. Aber das finde ich auch cool. Also, in München zum Beispiel, ne, ob man da leben will, ist mal sei mal dahingestellt. Aber ich finde, die haben so viele Museen und dann immer wieder so schöne Parks und Grünanlagen. Und die haben halt noch diese viel schöne alte Architektur. Aber ich identifiziere mich natürlich auch total mit dem Ruhrgebiet und mit Bochum, weil ich einfach hier weg bin. Boah, ich war mal einmal in Baden-Baden zu Besuch, kleiner Exkurs. Und irgendwann war ich so fertig, weil da alles so schön war. Es war fürchterlich. Und dann fuhr ich mit dem Zug zurück und war so erleichtert, als ich dann wieder an irgendwie so Richtung Dortmund kam und dann war da so, guckte ich aus dem Zugfenster und dann war da so Graffiti an so Betonruinen. Ach, das fand ich auch schön, ne? Ja. Das finde ich in Hamburg zum Beispiel cool. Die haben ja auch diese Mischung. Die haben diese geilen alten Gründerzeithäuser und dann sind die aber voll mit so Graffiti-Kram. Ich mag's. Zufrieden sein, den Moment genießen. Ich meine, das sind so banale Antworten, aber es ist ja auch so 'ne allgemeingültige Frage. Da kann man jetzt ja nicht das Rad neu erfinden, finde ich. Ähm, also zufrieden sein, glücklich sein und um den Bogen jetzt rund zu machen, das mit dem Kaffee das Café, was immer wieder auftaut. Also, Glück kann für mich sein, dass ich irgendwie zum Beispiel bei schönem Wetter in einem schönen Café sitze und ein fantastisches Stück Kuchen esse und das Leben genieße.